6 Kommentar, die kommunistische Partei Chinas erste die traditionelle Kultur. Die KPC hat sich mit Angabe darauf geeinigt, die Ressourcen des Landes dafür einzusetzen, die reiche chinesische Kultur zu vernichten. Dieses erste Plan geht organisiert und systematisch unter Einsatz der Staatsgewalt durchgeführt. Cette Machtübernahme hat die KPC nicht aufgehört, die chinesische Kultur mit der Absicht zu revolutionieren, ihren Geist völlig zu zerstören. Vorwort. Kultur ist die Ziel einer Nation. Dieser geistige Faktor ist für die Menschheit so bedeutsam wie Volk und Land als physische Faktoren. Kulturelle Entwicklungen bestimmen die Geschichte der Zivilisation einer Nation. Die vollkommene Zerstörung einer nationalen Kultur versuchen diese Nation. Anti-Völker, die glorreiche Zivilisationen schaffen, wurden in der Geschichtsschreibung als ausgelöscht bezeichnet, wenn ihre Kultur verschwand, obwohl diese Völker selbst überlebten. China ist das einzige Land in der Welt, dessen traditionelle Kultur kontinuierlich über 5000 Jahre hinweg überliefert wurde. Die Zerstörung dieser antiken Kultur ist ein nicht zu vergebend Verbrechen. Die chinesische Kultur, von der EIS, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale SAI von GTTR erschaffen wurde, begann mit solchen Segen wie die Erschaffung von Himmel und Erde durch Gepangu, neue Erschaffung der Menschheit, Shenong Katalogisierung der Rebpflanzen und Kangji Erschaffung der chinesischen Schriftzeichen. Die Menschheit voll der Erde, die Erde dem Himmel, der Himmel dem Tao und der Tao dem Natürlichen. Die taoistische Weisheit über die Vereinigung von Himmel und Menschheit durchströmt die Adern der chinesischen Kultur. Großwissen für die Erdenanstieg von Tujandong. Confucius richtet vor über 2000 Jahren eine Schule für seine Schüler ein und hinterließ der Gesellschaft die konfuzianischen Werte, die durch die 5 Obtujandong von Gut, Rechtschaffenheit, Anstand, Weisheit und Zuverlässigkeit repräsentiert wurden. Im ersten Jahrhundert wurde Shakyamuni, der historische Buddha, Gautama Siddhartha, Buddhismus mit seinem Schwerpunkt auf Barmherzigkeit und Erlösung alle Lebewesen in den Hassen und schließlich nach China gebracht, wodurch die chinesische Kultur vielseitige und tiefgründige wurde. Später wurden Konfuzianismus, Buddhismus und Taoismus sich gegenseitig ergänzend Glaubensrichtungen in der chinesischen Gesellschaft und brachten die Tang-Dynastie, 618-907 CHR, durch blutige Schönheit und ihr Wohlstand, wie es in der ganzen Welt bekannt ist. Obwohl die chinesische Nation in der Geschichte vielmal Invasionen und Angriffe erlebte, hatte die chinesische Kultur ihre integrierende Kraft und Lebensenergie, und so wurde ihre Essenz fortwährend weitergegeben. Die Einheit von Himmel und Menschen repräsentiert die Kosmologie, Wissenschaft des Kosmos, anzuerkennen. Es ist allgemein, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale belohnt und schlecht bestraft wird. Es ist ein grundlegend Tugend, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale man anderen nicht das Antu, was einem auch selbst nicht widerfahren soll. Loyalität, Achtung gegenüber den Eltern, und Gerechtigkeit setzten den gesellschaftlichen Standard, und die 5 Obtujanden von Confucius, Gut, Rechtschaffenheit, Anstand, Weisheit und Zuverlässigkeit bildeten die Grundlagen für gesellschaftliche und persönliche Moral. Mit Hilfe dieser Prinzipien schaffte die chinesische Nation Ehrlichkeit, Güte, Harmonie und Toleranz zu verkörpern. Die größten der gewöhnlichen Chinesen mit Bezug auf Himmel, Erde, Käser, Familienangehörige und Lehrer sind ein gesellschaftlicher Ausdruck der tief verwurzelten chinesischen Traditionen, die die Verehrung von GTTR, Himmel und Erde, Loyalität für das Land, Käser, Wertschätzung der Familie, Eltern und Respekt vor den Lehrern beinhalten. Die traditionelle chinesische Kultur erstrebt Harmonie zwischen den Menschen und dem Kosmos und betont die Moral und Ethik eines Menschen.
SAI war gegründet auf den Global der Kultivierungspraxis von Confucianismus, Buddhismus und Taoismus und für die Toleranz und gesellschaftlichen Fortschritt, bewahrte die menschliche Moral und ermöglicht Menschen den Rückschaffen engloban. Im Gegensatz zu Gesetzen, die streng regeln vorschreiben, hat die Kultur die Wirkung eines Lokranzugel. Die Gesetze sehen die Strafe für ein Verbrechen vor, das begangen wird, waren die Kultur, die durch die Moral verstärkt wird, das Verbrechen von vornherein verändert. Die Moral einer Gesellschaft findet normalerweise in je Kultur einen konkreten Ausdruck. In der chinesischen Geschichte reicht die traditionelle Kultur einen Punkt an der Blüte der Tang-Dynastie gerade zu einer Zeit, in der China am mächtigsten war. Die Wissenschaft war auch fortgeschritten und genossen einzigartigen Ruf. Gelehrte aus Europa, dem Mittleren Asien und Japan kamen, in Shanghai, der Hauptstadt der Tang-Dynastie, zu studieren. Benachbarte Länder sahen China lesen über legenen Staaten. Viele Länder kamen, China Anerkennung zu besagen, auch wenn ihre dann viel mal übersetzt werden müssten und manual auch die damit Energie citen und Bruch beleuchten müsst. Nach der Qin-Dynastie, 221 à 207 VCHR, wurde China oft von den umliegenden Minderheiten besetzt. Dies passiert au Schwar der Sui, 581 à 618 n.chr, Tang, 618 à 907 n.chr, Juan, 1271 à 1361 n.chr, und Qing-Dynastie, 1644 à 1911 n.chr, und waren einigen anderen Zeiten, diese Minderheiten je Egene Regierung in China errichteten. All diese Gruppen wurden dem chinesischen Lebensstil und der chinesischen Kultur angeglichen, von deren stark integrierend Kraft ausging. Wie Confucius sagt, wenn die Menschen aus der Fernkehrien Rücksicht auf nehmen, andere sei, indem du eine Kultur und Tugend bebringst. Seitdem die KPC 1949 die Macht ergriff, benutzte sie alle Ressourcen der Nation die chinesische traditionelle Kultur zu zerstören. Dies legte am Streben der Partie nach Industrialisierung nach der blinden Veränderung westlicher Zivilisation, sondern vielmehr der durchgehenden ideologischen Opposition der KPC zur traditionellen chinesischen Kultur. Daher wurde die Zerstörung der chinesischen Kultur von der KPC sehr sorgfältig geplant, systematisch organisiert und durch die Einwendung der staatlichen Gewalt unterstützt. Seit die Gründung 1921 wird die KPC nie widerstandigen Revolutionierung der chinesischen Kultur und dem Versuch, ihre Essenz zu vernichten, auf. Nach verachtenswürdige die Zerstörung der traditionellen Kultur sind der absichtliche Missbrauch und die ähnliche Anpassung der traditionellen Kultur an die Ideologie der Partie. Die KPC erab die unrühmlichen Episoden der chinesischen Geschichte. Dies geschah immer dann, wenn das Volk von den traditionellen Werten abwich und zu internen Machtkämpfen am Kaiserhof, zur Einwendung von List und Betrug, zum Anzetteln von Verschwörungen und zur Durchsetzung von Diktatur und Tyrannie kam. Derartige geschichtliche Beispiele wurden benutzt, dabei zu helfen, eine Art von moralischem Standard, Denkweise und Diskurs für die KPC zu erschaffen. Dadurch erzeugt die KPC den falschen Eindruck, Direction de l'action sanitaire et sociale die Kultur der Partien Fortsetzung der traditionellen chinesischen Kultur war. Die KPC nützt sogar die Abneigung der Menschen gegen die Kultur der Partie aus, die tatsächlich chinesische Kultur zu verwerfen. Das hat verheerend Folgen für China. Die Menschen haben nicht nur ihren moralischen Standard verloren, sondern wurden stattdessen die bösartigen Parteiprinzipien der KPC eingetrichtert. Warum wollte die KPC die traditionelle chinesische Kultur zerstören?
1. Die lange Tradition der chinesischen Kultur, gegründet auf den Glauben und auf die Achtung der Tugend. Die wahre Kultur Chinas begann vor etwa 5000 Jahren mit dem legendaren Kaiser Huan, der als der früheste Vorfahre der chinesischen Zivilisation gilt. Tatsächlich ist Huan auch berühmt dafür, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale den Taoismus gegründet haben soll, der auch Huan Lao, Undi und Laozi, Dankeschön wurde. Den tiefgreifenden Einfluss des Taoismus auf den Konfuzianismus kann man in solchen konfuzianischen Redewendungen wie Streben nach Tao, sich nach Tugend richten, sich an die Gestalten und Werthafen in die Kunst und wenn man am Morgen das Tao hört, kann man am Abend unbedeutend sterben wieder erkennen. Das I Ching, ein Protokoll des Himmels und der Erde, von Yin und Yang, der kosmischen Veränderung, von sozialem Aufstieg und Fall und den Gesetzen des menschlichen Lebens, wird unter den konfuzianischen Gelehrten als das wichtigste Buch unter den klassischen chinesischen Werken angesehen. Die prophetische Kraft des Buches hat das, was von der modernen Wissenschaft verstanden wird, weit übertroffen. Zusätzlich zum Taoismus und Konfuzianismus hat der Buddhismus, besonders der Zen-Buddhismus, einen subtilen, aber starken Einfluss auf chinesische Intellektuelle. Konfuzianismus ist der Teil der chinesischen Kultur, welcher sich auf das Leben auf der irdischen Welt konzentriert. Es wurden Achtung und Pietà gegenüber den Eltern und Vorfahren betont und für sehr wichtig gehalten. Es wird gelehrt, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale de Gutertigkeit mit Achtung und Pietà gegenüber den Eltern begann. Confucius legt Wert auf Gut, Rechtschaffenheit, Anstand, Weichheit und Zuverlässigkeit, seit aber auch, sind nicht Pietà und Achtung gegenüber Eltern und Vorfahren und die brüderliche Liebe die Wurzel der Gut. Die auf Familien sind basierende Ethik kann auf natürlichem Wege Anleitung für die Moral der Gesellschaft dienen. Diese Achtung den Eltern gegenüber kann sich auch zur Loyalität der Untergebenen dem Kaiser gegenüber ausweiten. Es ist selten passiert, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale en Person mit Achtung gegenüber den Eltern und brüderlicher Liebe das Unité, gegen die Anordnungen seiner Vorgesetzten überstoßen. Brüderlich Liebe ist das Verhalten unter Brüdern und kann auch Loyalität und Gerechtigkeit gegenüber Freunden umfassen. In der konfuzianischen Schule wird gelehrt, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale in einer Familie der Väter gutmütig sein soll, der Sohn kindlich, ein älterer Bruder hilfsbereit und ein jüngerer Bruder gehorsam und höflich. Hier lässt sich wiederum von der väterlichen Gutmütigkeit die Güte eines Kaisers gegenüber seinen Untergebenen ableiten. Solange die Tradition einer Familie aufrechterhalten werden kann auch die Moral in der Gesellschaft leicht aufrechterhalten werden. Kultivier die und arbeiten dir selbst, bring Ordnung in dein Familienleben, regier den Staat rechtschaffen und sorge dafür, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale das Gesamtgesellschaft Frieden und Glück genießt. Buddhismus und Taoismus sind die Teil der chinesischen Kultur, die auf das Verlassen der irdischen Welt angelegt sind. Den Einfluss des Buddhismus und des Taoismus kann man in allen Aspekten der Lebensart der gewöhnlichen Menschen wiederfinden. Lehren, die tief im Taoismus verwurzelt sind ZB die traditionell chinesische Medizin, Qigong, Geomantie, Feng Shui und Astrologie. Diese Lehren wie auch das buddhistische Konzept von Himmelreich und Hölle, die karmische Entschädigung für Gut und die Vergeltung von Bösem, bildeten zusammen mit der konfuzianischen Ethik den Kern der traditionellen chinesischen Kultur. Die Glaubensrichtungen Konfuzianismus, Buddhismus und Taoismus boten den Chinesen ein sehr stabiles moralisches System, unseres RBR solange der Himmel an seinem Ort bleibt. Dieses ethische System bot die Basis für Existenz, Sicherheit und Harmonie in der Gesellschaft.
Moralitage zum geistigen Bereich, daher ist es sei oft nicht greifbar und nur begrifflich. Kultur gibt ein abstrahiert moralisches System in der Sprache wieder, die man allgemein verstehen kann. Nehmen wir die weiher chinesischen Werke, die weiher berühmtesten Roman in der chinesischen kulturelles Beispiel. Die Riss in den Western ist ein mystisches Geschichte. Trom der Roten Kämmer begann mit einem Dialog zwischen einem Beseeltenstein und der Gottheit des gewaltigen Raums sowie dem Tao der grenzenlosen Zeit am Rand der bodenlosen Klipp des großen Berge der Lehre. Diese Dialog enthält ein Weise auf das menschliche Drama, das sich im Lauf der Erzählung entfaltet. Die Robert Vam Liengsheng Mor begann mit der Geschichte, wie der Behandlung, der die Leitung über die Militarangelegenen übernommen hat, aus Verse 108 Damonen freigesetzt hat. Diese Geschichte erklärt den Ursprung der 108 verbrecherischen Kämpfer der Tapferkeit Vam Liengsheng Mor. Die drei Reich begannen mit der amtlichen Warnung vor einer Katastrophe und mit der unvermeidlichen Folge des Willens des Himmels, die weltlichen Angelegenheiten rutschen wie ein endloses Tramvorbe, das vom Himmel bestimmt Schicksal, mit endloser Requête, Richteal. En die wohlbekannte Geschichten wie die Romans vom östlichen Zoo und die komplette Geschichte von Juf beginnen all mit ähnlichen Legenden. Direction de l'action sanitaire et sociale. Die Schriftsteller in Form von Segen geschrieben haben, war nicht zufällig, sondern ein Spiegelbild der Grundlegenden Philosophie der chinesischen Intellektuellen in Bezug auf die Natur und die Menschheit. Diese Roman retten en aufgreifenden Einfluss auf die Denkweise der Chinesen. Wenn man von Rechtschaffenheit spricht, wird man vielmehr ein Guan Yu, 160 à 219 NCHR, aus der Erzählung die drei Reichdenken lesen das Konzept selbst, wie die Aufrichtigkeit gegenüber seinen Freunden, die Wolken durchbrach und den Himmel erreicht, wie ihm seine unerschütterte ehrliche Loyalität gegenüber seinem vorgesetzten und nicht lieblichen Bruder Liu sogar unter seinen Feinden Respekt verschafft, wie sein Tapferkeit im Krieg selbst in der schlimmsten Lage nicht wollte sein. Letztendlich Niederlage in der Stadt mehr erlitt und schließlich zusammen mit seinem Sohn gesprochen wurde. Wenn man von Loyalität spricht, dann denken die Chinesen natürlich an Yufei, 1103 à 1141 NCHR, en général in der Song-Dynastie, der seinem Land mit einem Charakter innerlicher Stark und Loyalität dient, und Zhuge Liang, 181 à 234 NCHR, Premierminister des Staatsschuhe an der Seite der drei Reich, der Solange Saint-Best GAB, bis Saint-Herzofeu Erzüchlagen. Wie wichtig die Loyalität und Rechtschaffenheit in der traditionellen chinesischen Kultur waren, wurden diesen bekannten Geschichten von den Autoren ausführlich dargestellt. Die abgeleiteten moralischen Prinzipien, die essai présent, wurden später spezifiziert und in kulturellen Ausdrucksweisen und Redewendungen verkörpert. Der Taoismus beton Wahrhaftigkeit, der Buddhismus lehrt Barmherzigkeit und der Konfuzianismus legt Wert auf Loyalität, Toleranz, Güte und Rechtschaffenheit. Obwohl je äußeren Formen unterschiedlich sind, ist der Sinn und Zweck derselbe. Es sei inspirierend die Menschen und lassen es sei zur Güte zurückkehren. Diese sind die wertvollsten Bestandteile der chinesischen Kultur, auf der Basis des globalen Konfuzianismus, Buddhismus und Taoismus. Die traditionelle chinesische Kultur ist Valorwert und Konzept wie Himmel, Tao, Göttete, Böde, Schicksal, Schicksalsverbindung, Mitgefühl, Aufrichtigkeit, Anstand, Weichheit, Treue, Ehrlichkeit, Changegefühl, Loyalität, Achtung gegenüber Eltern und Vorfahren, und so weiter. Viele Chinesen mögen zwar Analphabeten sein, sind aber immer noch mit den berühmten traditionellen Aufführungen und großen Opern vertraut. Diese kulturellen Formen waren wichtig Kanal für das Allgemeinvolk, traditionell wird zu lernen.
Die Veganist die Restaurant der traditionellen chinesischen Kultur durch die KPC ein direkter Angriff auf die Moral der Chinesen und untergrabe die Basis für Frieden und Harmonie in der Gesellschaft. 2. Die Annahme kommunistische Theorie steht im Widerspruch zur traditionellen Kultur. Die Philosophie der KPC ist das krasse Gegenteil der echten traditionellen chinesischen Kultur. Die traditionelle Kultur respektiert die Amlisschutzschaft, sowie Confucius Einsicht, Leben und Tod sind Vorherbestimmungen, Reichtum und Stellung war Mimel beschlossen. Sowohl im Buddhismus als auch im Taoismus glaubt man an Gottheiten, an den Kreislauf der Wiedergeburt, an die Belohnung für Gute und Vergeltung für Schlechtheiten. Die KP glaubt nicht nur an den Atheismus, sondern es sei bekannt auch nach blindlin das Tao und die amlischen Prinzipien. Der Konfuzianismus schätzt die Familie, aber das kommunistische Manifest verkündet öffentlich die Abschaffung der Familie. Die traditionelle Kultur unterscheidet Chinesen von Fremden, doch das kommunistische Manifest befürwortet das Ende der Nationalitäten. Die konfuzianische Kultur enfie die Nächstenliebe, aber die KP ermutigt zum Klassenkampf. Confuciane fördern Loyalität gegenüber den Edelleuten und Liebe zum Vaterland, das kommunistische Manifest vertritt die Beseitigung der Nationen. Die Macht in China zu erlangen und zu behalten, müsste die KPC zuerst je amoralischen Gedanken in chinesischem Boden verurteilen. Mao Zedong sagt, wenn wir en Regierungstursen wählen, brauchen wir zuerst Propaganda und müssen im Bereich der Ideologie arbeiten. Die KPC müsste feststellen, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die Waffengewalt aufrechterhaltene kommunistische Theorie westlicher ideologischer Abfall ist, der aufgründigen 5000-jährigen chinesischen Kulturgeschichte nicht standhalten kann. Die KPC müsste also die traditionelle Kultur vollständig zerstören, damit der Marxismus/Leninismus die politische Bündnis eines betreten können. 3. Die traditionelle Kultur ist ein Hindernis für die Diktatur der KPC. Mao Zedong sagt Direction de l'Action Sanitaire et Sociale erweide dem Tao nach dem Immelfolge. So war der KPC die traditionelle chinesische Kultur insweifelhaft ein groß Hindernis bei ihrem Vorhaben, dem Tao zu trotzen und mit dem Himmel zu konkurrieren. Loyalität bedeutet in der traditionellen chinesischen Kultur nicht blind Unterwerfung. In den Augen der Menschen war der Kaiser der Sohn des Himmels, und der Himmel war über ihm. Der Kaiser konnte nicht unfehlbar sein. Dafür gab Beobachter, die über Fehler des Kaisers zu berichten und Einsprüche zu erheben reten. Die chinesische Chronik hat Geschichtsschreiber, die Jetzwar und GDTAT des Kaisers aufschrieben. Gebildet beant können berichten jeweils König werden, und das Verhalten der Kaiser wurde nach den klassischen konfuzianistischen Werken beurteilt. War der Kaiser amoralisch und nicht vom Tao gelehrt, würde sich das Volk erheben und stürzen, wie bei dem Kampf von Shangtang gegen Ji oder bei der Beseitigung von Südurk-Königswu. Diese Aufstand wurden aus der Sicht der traditionellen Kultur nicht als Verletzung der Loyalität oder des Tao betrachtet, sondern man sah es als Stärkung des Tao im Auftrag des Himmels. Nehmen wir z bei den bekannten Militärkommandanten Wen Xianxiang, 1236 à 1283 NCHR. Aus der Song-Dynastie. Bei der Verteidigung der südlichen Song-Dynastie im Kampf gegen die mongolischen Truppen war Wen selbst durch die Überredungsversuche des Gefangenen genommenen früheren Song-Kaisers nicht zur Aufgabe zu beugen. Oui Mencius sagt, halten die Konfuzianer sich an die Regel. Das Volk ist von oberster Wichtigkeit, es nächst voll die Nation, zum Schluss kommt der Regent. Die diktatorische KPC können diesen traditionellen Glauben unter keinen Umständen akzeptieren.
SAI wollt je Egener Führer heilig sprechen und verehrt den Personenkult. SAI konnent nicht zulassen, von solchen in der traditionellen Kultur TF verurzelten Ideen wie von einem von Obernerschanden E-Mail, dem Tao und den Gottheiten in die Pflicht genommen zu werden. Die KPC war sich völlig im Klaren, Direction de l'Action sanitaire et sociale alliée était jamais an den Richtlinien der traditionellen Kultur schlimm verbrechen gegen den E-Mail und das Tao waren. Solange die traditionelle Kultur existiert, wurde das Volk die KPC nicht als großartig, glorreich und richtig human, intellektuell wurden Veteran der Tradition folgend ihr Leben riskieren, den Regentants humanen, ihr Leben für die Aufrechterhaltung der Gerechtigkeit riskieren und die falschen Taten des Regimes kritisieren und das Volk über die Regentants stellen, SAI wurden nicht zur Marionette der KPC werden. Die KPC können das Denken der Massen nicht vereinheitlichen. Die Achtung der traditionellen Kultur gegenüber dem E-Mail, der Erd und der Natur wurden Hindernis für den Erfolg der KPC im Kampf mit der Natur zur Wandlung von E-Mail und Erde. Die traditionelle Kultur achetait manchant le ben und l'urt, Direction de l'Action sanitaire et sociale des situations, dimanche Leben betrayet, mitos ordentlicher Sorgal behandelt werden Mass. Solche Vorstellungen wurden zu einem Hindernis für die Massenmord der KPC und ihr Terrorregime. Der Grundlegend moralisch Maßstabe der traditionellen Kultur zur Beurteilung von Gut und Böse, das amtliche Tao, wurde den Einfluss der KPC auf die moralischen Prinzipien beeinträchtigen. Aus diesen Gründen betrachtet die KPC die traditionelle Kultur als ein großes Hindernis für die Aufrechterhaltung ihrer Macht. 4. Die traditionelle Kultur stellt die Rechtmäßigkeit der Herrschaft der KP in Frage. Die traditionelle chinesische Kultur glaubt an Gottheiten und einen amtlichen Auftrag. Einen amtlichen Auftrag en Zunehmen, bedeutet, Direction de l'Action sanitaire et sociale die regierenden USA, dem Tao folgen und dem Schicksal ergeben müssen. Der Glaube an Gottheiten bedeutet auch zu akzeptieren, Direction de l'Action sanitaire et sociale die quelle der menschlichen Macht im Himmel bleibt. Die Prinzipien des KP-Regime vers le Nyangat und geben einzig dem Menschen die Macht, nie wieder fesseln Indikatoren der Tradition, nie wieder, ihrer Schwerstarbeiter, JP die Sklaverei, wir waren nicht und werden als. Die KPC unterstützt den Materialismus und behauptet, der Kommunismus sei ein irdisches Paradies, und der Weg dahin von den Pionieren des Proletariats jouissant, mit anderen Worten von der Führung der KP. Folglich ist der Glaube an Gottheiten eine direkte Infragestellung der Rechtmäßigkeit der Herrschaft durch die KPC. 2. Oui die KP die traditionelle Kultur intergrabe. Als, was die KPC macht, dient eine politischen Absicht. Gewalterschaft zu erlangen, Auftrag zu erhalten und zu stabilisieren maß die KPC die menschliche Natur durch die üble Natur ihrer eigenen Partie setzen und die traditionelle chinesische Kultur durch die Partikultur von Betrug, Boshaftigkeit und Kampf versetzen. Dieses Ersteren untersetzen besitzt sich nicht nur auf greifbar wie das Kulturerbe, historisch Staten und Antikbücher, sondern auch auf die traditionelle Haltung des Volks in Bezug auf Moral, Leben und die Welt. Alle Aspekte des menschlichen Lebens sind betroffen, das Denken und die Lebensweise. Zur gleichen Zeit betrachtet die KPC bedeutungslos und oberflächlich kulturelle Errungenschaften als Essenz, bevor SAI und benutzt diese Essenz dann als Fassade. Und die Tradition, der Inhalt hinter der Fassade, wird durch die Partikultur ersetzt. Danach betrügt SAI das Volk und die internationale Gemeinschaft mit der Fassade der Erhaltung und Weiterentwicklung der chinesischen Kultur. 1. Gleichzeitig Auslöschen der drei Religionen.
In Anbetracht der Tatsache, Direction de l'action sanitaire et sociale dit traditionnelle culturier Urselnim Confucianismus, Buddhismus und Taoismusat, war der erste Schritt der KPC zur Vernichtung der traditionellen Kultur das Auslöschen der Erscheinungsformen der göttlichen Prinzipien in der Menschenwelt, also die Vernichtung der damit verbundenen drei Religionen. All drei Hauptreligionen, der Konfuzianismus, der Buddhismus und der Taoismus erlitten in verschiedenen geschichtlichen Epochen Verfolgungen. Der Buddhismus ZB erlitt in der Geschichte schwer Verfolgungen, bekanntes Sanwuizong, Verfolgung buddhistischer Anhänger durch chinesische Kaiser. Der Kaiser vu der nördlichen Wei-Dynastie, 386 à 534 NCHR, und der Kaiser Wuzong der Tang-Dynastie, 618 à 907 NCHR, versuchten den Buddhismus auszulöschen, den Taoismus durchzusetzen, Kaiser Wu der nördlichen Zhou-Dynastie, 557-581 NCHR, versucht, den Buddhismus und den Taoismus auszulöschen, damit der Konfuzianismus vorherrscht, der Kaiser Shizong der Spaten Zhou-Dynastie, 951 à 960 NCHR, versucht den Buddhismus zu vernichten, nur die Buddha-Statuen in Münzen. Umzusetzen, der Taoismus oder der Konfuzianismus wurden von ihm in Ruhe gelassen. Die KPC ist das einzige Regime in der Geschichte, das all drei Religionen vernichten will. Bald nachdem die KPC 1949 eine Regierung gebildet hat, begann SAI, Tempel zu zerstören und Schriften zu verbrennen. SAI zwang buddhistisch und taoistisch und ins weltliche Leben zurückzukehren. Auch mit anderen religiösen Staaten ging SAI nicht zimperlich In den 60er Jahren waren kaum noch religiöse Staaten in China übrig. Die Kulturrevolution brachte nach größere religiöse und kulturelle Katastrophe mit der Kampagne Beseitigung der Wehrhaltung. LT Ideen, LT Kultur, LT Sitten und LT Brosch. Der erste buddhistische Tempel in China war der Tempel des Wei-Saint-Pferd, Bema-Tempel, der in der frühen östlichen Dynastie außerhalb der Stadt Luoyinker wurde. Wurde les Wege des Buddhismus in China und Stadt des Begründer wird. Während der Kampagne. Beseitigung der Wehrhaltung wurde durch diese Tempel geplündert. In der Nähe des Tempels gab es eine Produktionsbrigade. Der Partisekretär der Produktionsbrigade führte Bauern zum Tempel und ließ SAIH im Namen der Revolution ausplündern. Die über 1000-jährigen Statuen der Ashtenara Buddha aus der Liao-Dynastie wurden zerstört, die Beschriften, die ein berühmter indischer Mönch vor 2000 Jahren nach China brachte, wurden verbrannt. Ein seltener Schatz, das Jadpferd, wurde zerstückelt. Jahres später machte der kambodschanische Exilkönig Norodom Sihanouk en spezielle Anfrage wegen einer Huldigung im Tempel des Wei-Saint-Pferd. Da ordnet der damalige Premier zuanlich le nix den Transport der Beschriften vom Kaiserpalast in Peking nach Luoyinkaen und ebenso den Rücktransport der Ashtenara Buddha aus der Qing-Dynastie vom Tempel der Blauen Wolken, Bian-Tempel, im Pekinger Yangshan Park. Mit diesem Täuschungsmanöver wurden diplomatisch Schwierigkeiten gelöst. Die Kulturrevolution, die im Mai 1966 begann, war in Wirklichkeit eine Revolution gegen die chinesische Kultur mit dem Ziel, SAI zu vernichten. Im August 1966 begann die Kampagne. Beseitigung der Wehrhaltung in ganz China sich zu greifen. Buddhistisch Tempel, Taoistisch Tempel, Buddha-Statuen, historische Place, Kalligraphien, Gemälde und LT-15 Werk wurden als Gegenstand des Feudalismus, Kapitalismus und Revisionismus betrachtet und wurden zu Objekten der Zerstörung durch die Roten Garden. Nehmen wir die Buddha-Statuen als Beispiel. EGAB 1000 glasiert Buddha-Statuen als Relief auf dem Hügel der Ewigkeit im Sommet Palast in Beijing.
Nach der Kampagne Besätigung der Weiheralten waren Albechadi GT. So war nicht nur in der Hauptstadt des Landes, sondern auch im ganzen Land. Auch Landverortschaften wurden nicht verskon. Der Siente Tempel, der im Bezirk de in der Provinz Shanxi liegt, wurde während der Heian-Periode der nördlichen Wei-Dynastie vor 1600 Jahren gebaut und besaß kostbare Statuen und Fresken gemalt. Obwohl einem angenehmige Entfernung von der Bezirksstadt war, schütten die Leute, die sich an der Besätigung der Weiheralten beteiligten, keinen Mühe dorthin zu gehen, die Statuen und Fresken gemalt zu vernichten. Der Lugan-Tempel, in dem laut Senlor Verbreite hat und vor 2500 Jahren sein berühmt Taote Kin hinterließ, liegt im Susi-Bezirk in der Provinz Shanxi. Die Rednertribune Rom, auf der laut gelurrt, liegen in einem Radius von Zenli über 50 historische Städten, einschließlich des Ongsheng-Palasts, den Tongao Zuli Yuan vor über 1300 Jahren erbaut, laut en Respekt zu erweisen. Der Lugan-Tempel und die historische Städten wurden zerstört, und altawestischen Priester mussten die Orte verlassen. Gemäß den taoistischen Vorschriften darf ein taoistischer Priester nimmer seinen Bart abrasieren und sen arrechnen. Die taoistischen Priester mussten arrechnen, die taoistische Robe ablegen und Mitglied der Volkskommunen werden. Einige von ihnen haben Töchter der örtlichen Bauern geheiratet. An den heiligen Orten der Taoisten im Laochang-Gebirge in der Provinz Shandong, dem Tempel des höchsten Friedens, dem Tempel der höchsten Klarheit, dem Dumu-Tempel, dem Huayan-Nonankloster, dem Nangzaan-Tempel, dem Tempel von Guanyu, wurden die Statuen von den göttlichen Opfern gefasst, die Holländer. Buddhistischen Zentren, all kulturellen Überrest und Denkmale im Tempel zerschlagen und verbrannt. Der Wen-Tempel in der Provinz Jilin ist einer der berühmten Tempel von Confucius. Während der Besätigung der Weiheralten wurde Schwäbischadi GT. 2. Eine spezielle Methode Religion zu zerstören. Lena seit einsch, die einfachste en Festung einzunehmen, ist von ihnen. LSN Gruppe von Kindern und Enkelkindern des Marxismus-Leninismus verstet die KPC dieses Prinzip von selbst. Im Mayanama Aparinirvana Sutra seit Buddha Shakyamuni Voros, Direction de l'action sanitaire et sociale nach seinem Nirvana Damonen LS Mösch, nonan und männlich und weiblich Leon Buddhisten wiedergeboren wurden, das Dharma, Buddhajbo, zu intergraben. Selbstverständlich können wir nicht überprüfen, worauf Buddha Shakyamuni sich genau bezog, jedoch begann die KPC in der TAT, den Buddhismus zu zerstören, indem es einen von mir einigen Menschen bildet. Es entsentant sogar einige kommunistische Partie Mitglieder, die Religion direkt zu infiltrieren und es von ihnen zu intergraben. In einer Kritik-Sitzung während der Kulturrevolution freit Zheng Zhaopushu, den damaligen Vizepräsidenten der chinesischen buddhistischen Vereinigung, du bist Mitglied der kommunistischen Partei, warum glaubst du an den Buddhismus? Buddha Shakyamuni erreicht die höchste und vollständige Erleuchtung durch Gebo, Konzentration und Weichheit. Daher lorte vor seinem Nirvana sen Schule die Gebot aufrecht zu erhalten und zu befolgen. Gebe es nicht auf und verletzt es nicht. Ward auch, Menschen, die Gebot verletzen, werden von Himmel, Drachen, Geist und Gottheiten verabscheut. Besser verbreite sich weit und breit. Wenn ihr Leben zu entgehen, werden es für Karma in der Hölle leiden. Und auf unerbittlich Schicksal treffen. Dann kommen es raus und leiden weiter, indem es den Körper angrige Geist und Tier tragen. Es werden in einem solchen Kreislauf endlos leiden, und befreit zu werden. Die politischen buddhistischen Möglichkeiten Nordtoboren für die Warnungen Buddhas.
1952 die KPC Repräsentanten, UMAN der Vereinigten der chinesischen buddhistischen Vereinigung teilzunehmen. Auf diese Sitzung schlugen viele Buddhisten vor, die buddhistischen Gebote abzuschaffen. SAI behaupteten, Direction de l'Action sanitaire et sociale diese Anforderungen den Tod vieler junger Männer und Frauen verursachten. Einige befürworteten sogar die sogenannte Freiheit der Religion, es sollte die Freiheit für Mensch und non bestehen, zu heiraten, Alkohol zu trinken und Fleisch zu essen, und niemand sollte greifen. Damal nem Meister xui une der Sitzung teil und sa, Direction de l'Action sanitaire et sociale der Buddhismus vor der Gefahr der Auslöschung in China stand. Trave den Vorschlagen entgegen zu wirken und für die Bewahrung der buddhistischen Gebote und der Kleidung einzutreten. Wurde bescheinigt, es konterrevolutionär verledet und im Raum des Abteilungen gesperrt. Im wurden Nahrung und Wasser vorenthalten. Es war ihm nicht einmal erlaubt, den Raum zu verlassen, auf die Toilette zu gehen. Es wurde ihm auch befohlen, Gold, Silber und 10 Waffen auszuhändigen. Es xui une Antwortet, Direction de l'Action sanitaire et sociale nicht devon besaß, wurde so geschlagen, Direction de l'Action sanitaire et sociale en Schadelbrücherlit, am Kapblut und 10 Rippen gebrochen wurden. Damals war xui une Bere 112 Jahre alt. Die Militärpolizisten stassen jachen aus dem Felde und warfen jachen zu Boden. SAI am nächsten Tag zurückkamen und sahen, Direction de l'Action sanitaire et sociale xui une nakle BTE, schlugen SAI wieder brutal auf jachen ein. Die 1952 gegründet Chinesisch-Buddhistische Vereinigung und die 1957 gegründet Chinesisch-Taoistische Vereinigung haben bet klar in jenen Gründungserklärungen erklärt sich der Führung der Regierung des Volks zu unterstellen. In Wirklichkeit wurden SAI sich der Führung der atheistischen KPC unterstellen. Vereinigung machten deutlich, Direction de l'Action sanitaire et sociale SAI sich aktiv en Produktion und Boaktivitäten beteiligen und die Regierungspolitik umsetzen wurden. SAI wurden vollständig zu säkularen Organisationen umgewandelt. Diejenigen Buddhisten und Taoisten, die gläubig waren und die Gebot befolgten, wurden jedoch als konterrevolutionär oder Mitglieder von abergläubischen Sekten und Gesellschaften gebrandmarkt. Unter dem revolutionären Slogan von Reinigung der Buddhisten und Taoisten wurden SAI eingesperrt, ins Arbeitslager geschickt oder sogar eingerichtet. Auch die aus dem Western nach China eingeführten Religionen wie die evangelische und katholische Kirche wurden nicht verskommen. Auf den Statistiken de 1958 rausgegeben Buch wie die Kommunistische Partei Chinas die Krisen voll basieren, enthalten die wenigen verfügbaren Dokumente, Direction de l'Action sanitaire et sociale von den Geistlichen, die les Budgeren oder örtlich Rabokan eingestuft wurden, 8847 und 39200 in Arbeitslage gebracht wurden. Von den les konterrevolutionär eingestuften Geistlichen wurden 2450 und 24800 in Arbeitslage gebracht. Und wie viel sind Religionen für Menschen ein Weg, sich selbst aus der weltlichen Welt emporzuheben und sich zu kultivieren. SAI betonen das Ganze, die Zeit der vollkommenen Erlöschung, und E-Mail. Shakyamuni, der Gründer des Buddhismus vor 2500 Jahren, war ein indischer Prinz. Muxi, en Zustand in dem man zu innerer Ruhe, Erweicheit, Erlöschung und Nirvana kommen kann, zu finden, den Thron auf und ging ins Gebirge, sich dort bringen und Mühen zu kultivieren. Beve Jesus Erlöschung kam, brachte der Teufel auf den Gipfel eines Berg, ihm al Königreich der Welt und Olje pragt. Der Teufel sagt, wenn du dich vor mir verbückst und mich anbetest, werd ich dir all diese Dinge geben.
Jésus lies sich aber nicht dürfen verführen. Jets fabrisieren die politischen Mech und Pastoren, die en Verant front mit der KPC bilden, en Serie vont aus schön Jean und Jean Louis. Weltlicher Buddhismus und Religion ist die Wahrheit und Soch der Sozialismus. Es sei ermutigten Buddhisten und Taoisten dazu, Fröhlichkeit, Ruhm, Pracht, Reichtum und Rang in diesem Leben anzustreben, und es sei veranderten die religiösen Doktrinen und je bedeutung. Der Buddhismus verbiete zu töten. Waren der Interdrückung der Konterrevolutionär tötet die KPC Menschen wie Fliegen. Daraufhin erfanden die politischen Mech die Rechtfertigung, Direction de l'action sanitaire et sociale das Töten der Konterrevolutionären nach größerer Barmherzigkeit ist. Waren des Kriegsgegner die US-Aggression und zur Unterstützung Kuriers, 1950 à 53, wurden Mech sogar direkt an die Front geschickt, zu töten. Nehmen wir das Christentum als ein weiteres Beispiel, 1950 kreiert wurde aus Ungen drei Selbstkirchen, die den Prinzipien von Selbstverwaltung, Selbstunterhaltung und Selbstverbreitung folgt. Behauptet, Direction de l'action sanitaire et sociale sei sich vom Imperialismus abspalten und aktiv am Krieg gegen die US-Aggression und zur Unterstützung Kuriers beteiligen wurde. Ein guter Freund von ihm wurde über 20 Jahre eingesperrt, wobei allerhand von Folter und Erniedrigung erlitt, weil sich weigert, sich der drei Selbstkirchen anzuschließen. Wurde aus befreit, wie betrachtest du die Wunder, die Jesus vollbracht? Antwortet vous, ich sei algestrichen. Jesu Wunder nicht anzuerkennen ist damit gleichzusetzen, Jesu Himmelreich nicht anzuerkennen. Wie kann sich jemand Christ nennen, wenn nicht einmal Jesu Himmelreich anerkennt? Ist der Gründer der drei Selbstkirchen wurde aus jedoch einständig Mitglied des Volksberatungsausschuss. Ist in die Großzahl des Volks eintra, MUSSTER Jesu Wort vollständig vergessen reben, du sollst denen gat mi oldenem ersen, oldeine. Sil und oldenem Geist lieben. Das ist das erste und größte Gebot. Matthieu 22, 37-38, Deschalbero es 6 die Dinge, welche 6 sind, und Gat, welche Gats Dinge sind. Matthieu 22h21. Die KPC beschleunigt das Templegentum, nötigt mich und nun den Marxismus-Leninismus zu studieren, sei einige irgendwas zu interziehen und zwang sei sogar zur Arbeit. Zum Beispiel gab es ein Buddhismus-Werkstatt in der Stadt Ningbo, Provinz Zhejiang. Mehr als 25.000 Mech und Nonnen wurden eingezogen, dort zu arbeiten. Nach Observatoire, Direction de l'action sanitaire et sociale die KPC Mech und Nonnen dazu ermutigt zu heiraten, den Buddhismus zu ersetzen. Beispielsweise ordnet der Frauenverband der Stadt Changsha in der Provinz Hunan Kurs vor dem Frauentag am 8. Mars 1951 an, Direction de l'action sanitaire et sociale al Nonnen in der Provinz sich darauf vorbereiten sollten, in ein paar Tagen zu heiraten. Zusätzlich wurden Jan und kraftig Mechgezogen, der Armee besutreten und wurden als Kanonen fütte an die Front geschickt. Verschiedene religiöse Gruppen in China wurden unter der brutalen Unterdrückung der KPC vernichtet. Die wahren Eliten des Buddhismus und Taoismus wurden unterdrückt. Unter den Verbliebenen sind viele zum weltlichen Leben zurückgekehrt und vielen der wurden Gemitglieder der kommunistischen Partei, die darauf spezialisiert waren, die Kösarob, die taoistische Rob oder das Priesterkleid zu tragen, die buddhistischen Schriften, den taoistischen Kennen und die Heilige Bibel zu verdrehen und nach Rechtfertigung der Bewegung der KPC in diesen Doktrinen zu suchen. 3. Die Restaurants culturels et relictés.
Restaurant kulturelle Relikte weirdoschein wichtiger Bestandteil der traditionellen Kultur durch die KPC Zerstör. Waren der Besättigung der Weiher alten Urden als Wilbücher, Kalligraphien und Gemälde, die nur als Unikat existierten und von Intellektuellen gesammelt worden waren, verbrannt oder zu Zellstoff verarbeitet. Lang Bojan war im Besitz einer Familiensammlung von über 10.000 Büchern gewesen. Die Anführer der Roten Garden verbrannten diese Bücher, sich in dem Feuer zu warmen. Was übrig blieb, wurden Papierfabriken gebracht und zu Zellstoff verarbeitet. Onkus Scheng, der Experte für das Enrahmen und Binden von Gemälden und Kalligraphien und auch als der Doktor für historische Kalligraphien und Gemälde bekannt, hat ein zahlreiches Werk der Weltklasse in Geram BZW. Gebunden, darunter ein Landschaftsgemälde von Huizong, dem Kaiser der Song-Dynastie, sowie Südong-Post-Gemälde des Bambus und Werke von Wenza Angming und Tangboe. Mehrere Jahrzehnte lang hat viel altertümliche Kalligraphien und Gemälde gerettet. Die meisten von ihnen gehören zur ersten Klasse der nationalen Sammlung. Die Kalligraphien und Gemälde, die unter größter Mühe zusammengetragen hat, wurden zu den Weiher alten Gesa und den Flammen übergeben. Seit Spate mitranen in den Ogen, mehr als 150 kg, an Kalligraphien und Gemälden, es hat lange gedauert sols zu verbrennen. Waren weltlich Dienstkommen und Gehen, altertümlich, Ötig, unter. Sind Flüsse und Bergbestände in je Pracht, und auch Böse von diesem Pfad. Wenn sich die Chinesen heutzutage nicht erinnern können, würden sich vermutlich anders fühlen, wenn diese Elende Gedicht von Mengaoran rezitieren. Die berühmten Berg- und historischen Flussufer wurden zerstört und sind im Sturm der Besättigung der Weiher alten verschwunden. So wurde nicht nur der Orchideen-Pavillon, Wang Xizis en berühmten Prolosur-Gedichtsammlung aus dem Orchideen-Pavillon verfasst, zerstört, sondern auch das Grab von Wang Xizi wurde verwüstet. Die Frühresidenz von Wuchen in der Provinz Jiangsu wurde ebenso abgerissen wie Wujixi ehemalige Residenz in der Provinz Anhui. Die Steinern Tafel mit Südong-Post angeschriebenem Text der Pavillon des betrunkenen alten Mann wurde von den Jungen Revolutionären umgestoßen und die Schriftzeichen wurden aus der Steinernen Tafel rausgekratzt. Die Essenz der chinesischen Kultur war in mehreren tausend Jahren gewachsen und weitergegeben worden. Einmal zerstört, ist es nicht mehr möglich, es wieder zu rekonstruieren. Aber die KPC hat im Namen der Revolution gründlich besätigt, und Bedauern und Unscham. Wir waren darüber bekümmert, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale der LT Sommerpalast, der LS der Palast unter den Palast en Becken-Noir, von den Truppen der Briten und Franzosen niedergebrannt wurde und Direction de l'Action Sanitaire et Sociale das Monumentalwerk der Junglanzyklopädie von Invasoren zerstört wurde, wir hätten wir damals nennen können, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die Zerstörungen durch die KPC effassende, lange fristige und vollständige ausfallen wurden als Gemälde die durch Invasoren verursachten. 4. Die Zerstörung des geistigen Glaubens. Neben der Vernichtung der materiellen Werke Erperungen von Religion und Kultur hat die KPC alle Möglichkeiten ausgeschöpft, die geistige Identität der Menschen, die sich auf Glauben und Kultur gründet, zu zerstören. Man kann dies zum Beispiel an der Art und Weise erkennen, wie die KPC mit dem Glauben einzelne Volksgruppen umgeht. Die KPC betrachtet die Tradition der Muslims als zu den Weiher alten Saarland, LT Gedanken, LT Kultur, LT Tradition und LT Lebensweise. Deshalb zwangen die Volksgruppe der Schwäne Fleisch zu essen. Moslemische Bauern und Moschee wurden gezwungen, Schweine aufzusehen und jede aus altem USSTE dem Land pro Jahr Schweine zur Verfügung stellen.
Ein besonder großer Vorfall, direction de l'action sanitaire et sociale die Roten Garden den Zweitsten le band antibétischen Böde, den Panchen Lama, Wangen, Manche lich excrément zu Essen, waren drei Menschen aus dem buddhistischen Gilles Tempel in Arbin in der Provinz Relongieng befohlen wurde, poster auf Zuangen, auf den Instand, zur Ulmiden Sutran, essai sind Valvoncheis. 1971 scheitert ein Versuch von Limbiao, dem stellvertretenden Vorsitzenden des Zentralkomitee der Kapitscheiners, Maos macht der Kanzschüdigengens überschnitten. Limbiao floh danach aus dem Land, ist jedoch bei einem angeblichen Flugzeugabsturz in der Mongolei ams Leben gekommen. Spate wurden in la Residenz in Peking, Mao Jiawan, et in Zitate von Confucius gefunden. Die KPC startet daraufhin eine wilde Kampagne der Kritik gegen Limbiao und Confucius. Ein Schriftsteller mit dem Künstlernamen Liang Xiao veröffentlichte einen Artikel unter der Überschrift WR ist Confucius. In der Roten Fahne, dem Front-Magazin der KPC. In diesem Artikel wird Confucius durch Gewand Demagogie falschlicherweise ein politischer, interlistiger Betrüger unter dargestellt, der die Geschichte zurückdrehen wollte. En rêvant Karikaturen und Liedern, in denen Confucius verteufelt wird, folgten. Auf diese Weise wurden die Wortuntelligkeit der Religion und Kultur zerschlagen. 5. Restaurant Onand. Im altertümlichen China herrscht die Zentralregierung bis zur Kreisebene, darunter behielten die patriarchalischen Clans ihre Autonomie. In der chinesischen Geschichte kam es zu Restauranten wie der Verbrennung konfuzianischer Schriften durch den Kaiser Qin Shi Huang die waren der Qin-Dynastie, 221 à 207 v.Chr., und zu den Wehrkampagnen zur Beseitigung des Buddhismus zwischen dem 5. und 10. Jahrhundert, das Gescha aber von oben nachkannten und können den Buddhismus nicht vollständig auslöschen. Die konfuzianischen und buddhistischen Klassiker und Ideen lebten im breiten Raum der Gesellschaft vor. Im Vergleich dazu ist die Kontrolle, die die KPC utzutage über die Gesellschaft übt, viel umfassender. Angestachelt durch die KPC, zerstörten pubertierende Schüler der Mittelschule die Wehraltern in einer Landesweiten, die Basis der Gesellschaft umfassenden Bewegung, die spontan und voller Enthusiasmus gestartet wurde. Durch die umfassende Ausdehnung der KPC Mittelparteistrukturen, die bis in die kleinste Ebene WZB in die DRV hineinexistierten, kontrollierte sie die Gesellschaft der Rangmaskig, Direction de l'action sanitaire et sociale die Kampagne zur Beseitigung der Wehraltern gegen Menschen und gegen Flecken des Land betraf. Waren die Kaiser in der chinesischen Geschichte gewalt gegen das Volk einsetzten, jet die KPC nach deutlich darüber hinaus, indem es sie all das verteufelt und verwirft, was die Menschen alles das schützt und das Eligsten sehen. Dieser Restaurant des Geistes ist oftmals nach schädlicher und in jenseitlichen Auswirkungen exzessiver, es ist ein körperliches Restaurant 5 genannt. 6. Übertigung der Intellektuellen. Die chinesischen schriftlichen Werke erperren die Essenz von 5000 Jahren Zivilisation. Durch ihre Form, Aussprache, Symbolik und Geschichte können Tafge und kulturell verwurzelt Bedeutungen zum Ausdruck gebracht werden. Die KPC hat die chinesischen Schriftzeichen nicht nur vereinfacht, sondern auch versucht, es sei durch die latinische Schrift zu ersetzen, die ganz kulturelle Tradition aus der chinesischen Schrift und Sprache rausreißen würde. Der Plan zur kompletten Entfernung der chinesischen Schriftzeichen scheitert jedoch kläglich, so können nach Tafge und Zerstörung der chinesischen Sprache vermieden werden. Die chinesischen Intellektuellen, die traditionelle Kultur gerbereten, kämen aber nach schlechter dabei weg und wurden von der direkten Vernichtung nicht verschont. Vor der Machtübernahme der KPC im Jahre 1949 gab es in China so Millionen Intellektuelle.
Obwohlmanche deven im Western studiert Return SAI denoscheinigen Confusianichem Gedanken Gugerbe. Die KPC lokert nie strikte Kontrolle der Intellektuellen, weil SAILS Mitglieder der traditionellen Gelerntenklasse nie dankves die Gedanken der gewöhnlichen Menschen prägten. Im September 1951 begann die KPC en Großangeläget, sogenannt Gedanken reformieren, Kampagne, die Unachsinn der Pekinger Universität anfing. Die Intellektuellen, darunter auch Lehrerinnenschulen, Mittelschulen und Grundschulen, wurden dazu gedrängt die geschichtlichen Fehler einzugestehen. Solch konterrevolutionären Element in sich selbst zu beseitigen. Mao Tse-tung hat nie intellektuell gemocht. Seit einmal, SAI, die Intellektuellen, sollten sich lieber der Wahrheit bewusst sein, Direction de l'action sanitaire et sociale in Wirklichkeit will der sogenannten Intellektuellen im Allgemeinen ziemlich ignorant sind und Direction de l'action sanitaire et sociale die Arbeiter und Bauern manchmal mehr wissen als SAI. Im Vergleich mit den Arbeitern und Bauern sind die nicht immer so genannten Intellektuellen nicht sober, und die Arbeiter und Bauern sind letztendlich betrachtet die sobersten Leute, obwohl je anschmutzig und je chemikümist vers schmier sind. Die Verfolgung von Intellektuellen durch die KPC begann mit einer von unterschiedlichen Arten von Beschuldigungen. Beginnend mit der Kritik von 1951 gegen Wussenwegen. Betreibend von Schulen durch Bettel bis zu Mao Tse-tung persönlichem Angriff 1955 gegen den Schriftsteller Hu Feng, der, wie behauptet wurde, ein antirevolutionärer sei. Anfänglich wurden Intellektuell nach nicht allgemeines Klasse von Reaktionären eingestuft, aber nachdem sich 1957 mehrere Religionsgruppen der Renaissance Bewegung der Partie unterwarfen, fokussiert die KPC ihre Energie auf die Intellektuellen, und so wurde die sogenannte Kampagne gegen Rück gestartet. Unter dem Motto Lasst der Blumen blühen und hundert von Dankschulen gedehen ermuntert die KPC en Februar 1957 die Intellektuellen dazu, der Partie je Vorschlag und Kritik zu unterbreiten und versprach dafür auf en Bestrafung zu verzichten. Diejenigen unter den Gelernten, die aufgrund der Unterdrückung und Zerstörung von Konterrevolutionären, die gently unschuldig Menschen waren, und wegen der totalitären Art zu regieren, unzufrieden mit der Partie waren, dachten, Direction de l'action sanitaire et sociale die KPC entglichen und tolerant worden wurde. SAI sagten ie war man und äußerten immer stark Kritik. Jares Pateglotan nach immer will Menschen, Direction de l'action sanitaire et sociale Mao Tse-tung deshalb fin die Intellektuellen anzugreifen, weil genug von je übertrieben strongen Kritik hat. Tatsächlich lagen die Dinge ganz anders. Am 15. Mai 1957 schrieb Mao Tse-tung einen Artikel mit der Überschrift Die legendäre sich und verbreitete unter den Führern der KPC. In diesem Artikel stand, Nordin beginnen die Rückten auf heftigst zu wüten. SAI versuchen einen starken Orkan zu entfesseln und die KPC zu vernichten. Nach diesem Mitteilung wurden die Beamten, die über Interesse der Bewegung und der Blumen blühen und hundert von Dankschulen gedehen gesetzt, plötzlich aktiv. Zhang Bojin, der Vizepräsident der Demokratischen Vereinigung und Leiter des zentralen Organisationsbüro der KPC, wurde sehr schnell zu einer der Zielscheiben. James Doktor erinnert sich in jenen Memoir an die Vergangenheit verschwinde nicht Wirok, daran wie weiter der schlimmste Rückt wurde. Li Wean, der Leiter der Renaissance Abteilung der KPC, rief persönlich Zhang Bojin ein und lade zu einer Versammlung ein, zu besprechen, wie man die KP verbessern könnte. Zhang wurde gebeten auf einem der Sofas in der ersten Reihe zu nehmen. Nicht annand, Direction de l'action sanitaire et sociale diesen Fall war, sprach Zhang seine Kritiker der KPC offen aus.
Jams Dokter Zeit, Liwe Ancien Serenspanente und Lakersusin. Mein Wetter d'Achtvieleik, Listimt Senerman Angzu. Kinewust, Direction de l'action sanitaire et sociale Lianspanente War, Weyersa, Wisin Opfer denke deschlugt. Nach der Versammlung des Angeles der Schlimmstrukten in China eingestuf. Wir sollen en Revontegen im Jahre 1957 auf, ein den Vorschlag oder Redan von Intellektuellen gehalten wurden, die Kritik und Vorschlag benalten, angeboten Vorschlag für politisches Programm vom 21. Mais, long uns absurde antisauget betrachten Jean vom 22. Mais, l'uolongi rehabilitation socius, ebenfall vom 22. Mais, l'Anxiling Ridaen der Peking Universität Kritik am feudalistischen Sozialismus der KPC vom 30. Mais, vous ugang die Partie Soltofferan in die Kanstein Zugreffen vom 31. Mais und CHU Amping die Partie Beecht die Welt vom 1. Joni. Zuol diesen Redan und Vorschlagen wurden die ansprechenden Intellektuellen vor von der Partie. Eingeladen, les Maotes Beres ein Schlachtermes scharft. All der Seben aufgeseilten Intellektuellen wurden spate les rechtsklassifiziert und in China wurden insgesamt mehr les 550.000 Intellektuelle les rechts eingestuf und wertvoll. In der chinesischen Tradition heißt es, Gelüchte dürfen jettete, aber nicht erniedrigt werden. Die KPC schaute, die Intellektuellen auf das Schlimmste zu erniedrigen, indem man ihnen das Recht auf Essen verwehrte, es sei denn es sei akzeptiert die Erniedrigung. Selbst die Familien waren davon betroffen. Will Intellektuell ergaben sich, und will gaben dir Prä, sich selbst zu retten, wodurch will Menschen immer auf verletzt wurden. Diejenigen, die sich gegen ihre Erniedrigung wehrten, wurden jettete und sollten für die anderen Intellektuellen ein warnend Beispiel darstellen. Die traditionell gelernten Klasse, die les Vorbit für die Moral in der Gesellschaft diente, wurde so ausgelöscht. Valeurs über sen Erfolg seit Mao Tse-tung. Vomiken Kaiser Qin Shi Huang die Shan pralen. Liesner 460 Confucianisch gelurte le bandit begraben, aber wir reben 46.000 jettete. Waren unter den von jetteten anti-revolutionären nicht wahrscheinlich intellektuell. Ich schrev miden für die Demokratie eintreten le temps, die ein Beispiel digetan, wir wurden als Kaiser Qin Shi Huang aufführen, diskussiert. Ich seit, Direction de l'action sanitaire et sociale sei falsch liegen, denn wir haben ja schon das hundertfach übertroffen. Tatsächlich schaute Mao die Intellektuellen nicht nur zu töten, sondern auch ihr Bewusstsein und ihr Seelen zu zerstören. Die Erschaffung einer Kultur, indem man die Formen an der Oberfläche bebehält und den Inhalt austauscht. Nachdem die KPC die wirtschaftliche Reform und Öffnungspolitik durchgeführt hat, ließ es sich einige Kirchen sowie buddhistische und taoistische Tempel renovieren. Außerdem organisierte sich viele Tempelfest innerhalb und kulturelle Veranstaltungen außerhalb Chinas. Dies war die letzten Strang der KPC, die verbliebene traditionelle Kultur zu missbrauchen und zu zerstören. Egypt zwei Gründe für die KPC dies zu tun. Einerseits wurde die Gut, die der menschlichen Natur innewohnt und die KPC nicht beseitigen kann, die Kultur der Partie zum Kollaps führen. Andererseits möchte die KPC die traditionelle Kultur benutzen, das war die schlechten Natur, ihre Verlogenheit und Gewaltbereitschaft zu verbergen. Die Essenz einer Kultur ist ja innere moralischer Wert, wo gegen die oberflächlichen Formen lediglich enthalten den Wert haben. Die KPC stellt die enthaltsamen oberflächlichen Formen wider, ihre wahre Absicht, die Moral zu zerstören, zu vertuschen. Egal wie viel kannst.
Calligraphie oder Antiquitätsausstellungen die KPC Veranstaltet, wie viel Kulturfestival Midraschen und Leuentanzen SAI aufgeführt, wie viel kulinarische Events SAI arrangiert hat oder wie viel klassische Architektur SAI rekonstruiert, die Partie restauriert lediglich die oberflächliche Erscheinungsform und nicht die Essenz der Kultur. Die KPC wir beeindessen mien kulturellen Vorzegestukan System inural bui oseral bescheineus, einzige Motivation ist jedoch politisch Macht zu erhalten. Nehmen wir nach einmal die temporelles Beispiel. Tempel sind Orte wo die Menschen Religion üben, sei hören die Glocken am Morgen oder die Trommel zum Sonnenuntergang, im Licht der brennenden Lampen sehen sei den Budes Ehrerbietung. Auch Menschen aus der normalen Gesellschaft können dorthin kommen zu besten oder anzubeten. Dabei wird auf ein Rennröhrsgelegt, das nach nicht strebt. Ernsthaft und Intelligenzgebung sind für die bestimmten Beton unerlässlich. Jedoch sind diese Orte zu Touristenattraktionen zur wirtschaftlichen Bereicherung verkommen. Wie viel von den nötigen Besuchern haben ein Bad genommen oder Kleidung gewechselt, bevor sie den Tempel betreten? Wie viel sind wirklich mit einem aufrichtigen und respektvollen Herzen zum Bede gekommen über Fehler nachzusehen? Es ist die Taktik der KPC, die Menschen zu verwirren und den Anschein von Kultur zu erzeugen, indem man die Ritual oberflächlich wiederherstellt aber den Inhalt austauscht. Es der But die SMS, en die Religionen oder die von una abgeleitet Kultur, die KPC will essayer auf diese Weise entwürdigen. 3. Die Partie-Kultur. Waren die KPC die traditionelle albezötetliche Kultur zerstört, eritet sei durch die posenlosen politischen Bewegungen eine Partie-Kultur, und Direction de l'action sanitaire et sociale des Recht bemerkt wird. Diese Partie-Kultur hat die alteren Generationen transformiert, die jugieren vergiftet und beeinflusst auch die Kinder. Der Einfluss ist weitreichend und tiefgehend. Obwohl schon viel versuchten die Warneter der KPC zu entlarven, konnten sie nicht vermeiden die Partie-Kultur zu benutzen, sie verwendeten auch den gleichen Vermaßstab von Gat und Böse, die Dankweis und den Sprachgebrauch der KPC. Diese Partie-Kultur übernahm nicht nur die Infamie der im Ausland entstandenen marxistisch-leninistischen Lehre. Geschickt kombinierte sei auch die über tausend von Jahren hinweg gesammelten negativen Elemente der Chinesen mit der von der KP propagierten Philosophie der gewaltsamen Revolution und des Kampf. Bei diesen negativen Elementen handelt es sich internen Machtkampf am Kaiserhof, Cliquewirtschaft zur persönlichen Bereicherung, politisches Zugem anderen zu schaden, schmutzig Tricks und Intrigen. Waren des Überlebenskampf, den die KPC in den letzten Jahrzehnten führte, wurden verrückt netter, Verlogenheit und Gewaltbereitschaft verstärkt, Genart und weiterentwickelt. Tyrannie und Diktatur sind die Essenz der Partie-Kultur. Diese Kultur benutzt die Partie für ihre politischen Kampagnen und den Klassenkampf. En humanitär und kulturell Umgebung für die Diktatur und den Terror der KP wird durch die weiterfolgenden Aspekte der Partie-Kultur gebildet. 1. Der Aspekt der Dominanz und Kontrolle. A. Die Kultur der Isolation. Die Kultur des KP ist isoliert Allenerschaft und Gedanken, Ried, Verein oder Glaubensfreiheit. Die Allenerschaft der KPC lässt sich mit einem hydraulischen System vergleichen, dessen Funktionieren von hohem Druck und Isolation abhängig ist. Selbst ein kleines Leck könnte den Zusammenbruch des Systems bedeuten. Beispielsweise verweigert die Partie den Studenten während der Demokratiebewegung am 4. Juni 1989 das Gespräch, denn wenn dieses Leck zugelassen wird, wurden auch die Arbiter, Bauern, Intellektuellen und selbst das Militär den Dialog suchen.
So hat sich langsam zu eine Demokratie entwickelt und die Einparteiendiktatur war in Gefahr gewesen. So incident essai sich zum Massaker anstatt dem Enligen der Studenten entgegen zu kommen. Ut beschäftigt die KPC sind Internetpolizisten das Internet zu beobachten und Webseiten zu sperren, deren Inhalt die KPC nicht billigte. B. Die Kultur des Terrors. In den letzten 55 Jahren hat die KPC den Terror angewandt die Menschen zu unterdrücken. Essai benutzt je Pesschen und Schlachtmesse, niemanden wissen, wenn Jachen ein Vorhergesehen de System suchen wird, das Verhalten der Menschen gleich zu schalten. Menschen die in Angst leben werden folgsam. Befürworter der Demokratie, unabhängig Denker, Skeptiker innerhalb der KPC und Mitglieder verschiedener Glaubensgemeinschaften sind ermordet worden die Öffentlichkeit abzuschrecken. Die Partie will GD en de temps von Opposition im Kimmerstiken. C'est die Kultur der vernetzten Kontrolle. Die Kontrolle der KPC über die Gesellschaft ist allumfassend. Essai erfolgt die Verwaltungssysteme wie als Registrierung, Strassenkomite sowie die verschiedenen Ebenen der Parteikomite. Auf allen Ebenen der Unternehmen gibt die Parteizuege. Jetze Zellendorf hat 10 Parteifilialen. Mitglieder der KP und des kommunistischen Jugendverband halten je regularen Treffen ab und die KPC unterbreitet die entsprechenden Slogan wie, bewacht den Genetur und beobacht den Nachstand. Halt den Nachstand devon ab, bei der Regierung Petitionen zu lösen. Ausnahmslos und gründlich das Verantworten und Haftungssystem umsetzen, Strange bewachen und kontrollieren, ernsthaft Disziplin bewahren, 24 Stunden lang die Kontrolle der Verwaltung garantieren. Das Büro 610 wird Überwachungsgruppen bilden, die Aktivitäten in jeder Region und jeder Arbeitseinheit regelmäßigen Abständen inspiziert und überwacht. Die Kultur der Verwicklung und Entschuldigung. On Rücksicht auf die Rechtsprinzipien der modernen Gesellschaft betreibt die KPC skrupellos Politik der Verwicklung und Entschuldigung. Essai verfolgt die Verwandten die LS. Grundbesitzer, Reich, Reaktionär, Schlechtelment und Rechtsextreme eingestuft wurden, Essai wende die Theorie der Familienherkunft ein. YouTube SAI beispielsweise folgend Politik aus, wenn aufgrund der mangelhaften Funktion der Führung und ausreichende Maßnahmen Fehlgang ange erfolgreich nach Peking fahren und stiften können, müssen die verantwortlichen Führungskraft die Konsequenzen und öffentlich kritisiert werden. In schlimmeren Fällen werden Disziplinarstrafen verhängt. Wenn eine Fehlgang wird die ganze Familie entlassen. Wenn ein Mitarbeiter Fehlgang werden die Prämien alle Mitarbeiter gestrichen USW. Die KPC betreibt auch diskriminierende Politik und den Nachwuchs Kinder die zu erziehen sind. Und Kinder aus den 5 schwarzen Klassen, USW. Grundbesitzer, Reich, Reaktionär, Schlechtelment und Rechtsextreme, die KPC fordert, Übereinstimmung mit der Parteiloyalität vor Familienloyalität. Die KPC zu festigen wurden System aufgebaut wie zum Beispiel die Personell- und organisatorische Registrierung, mit der die politischen Aktivitäten einsgedenk beobachtet und aufgezeichnet werden können. EGAB auch ein Versetzungssystem, mit dem die Kader spontan überall versetzt werden können. Die Leute werden ermutigen dir zu denunzieren und diejenigen, die Ziel der Partie verwirklichen können, erhalten Auszeichnungen. 2. Der Aspekt der Propaganda. A. Die Kultur der Ernststimme. Während der Kulturrevolution ward Chenaval von Schlagworten wie Oberstbefehl, Einsatz, von Mao, hat das Gewicht von die Milsatzen, jede Einzelnist die Wahrheit. Almedien wurden angehalten, die Partie zu loben und sich kollektiv für SAI auszusprechen.
BEI Bedarf wurden Führer aus jeder Ebene der Partie, der Regierung, des Militaires, der Arbiter, des Jugenverband und des Frohenverband ervorgeholt, je Unterstützung erklären zu lassen. Jeder MUSSTE diesen quel volontes über sich ergehen lassen. B. Die Kultur der Gewalt. Die Kultur der Gewalt ist ein weiteres Wesensmerkmal der Partiekultur. Maotes wird seit einmal. Weekend 800 Millionen Menschen und Kampf gehen. In der Verfolgung von Fellengang bestarkte Giansemin die Polizei an der Seite, diejenigen, die Fellengang praktizieren zu Totschlagen, wurden nicht bestraft. Die KPCG l'OBTE, über die Grenzen hinaus zu kämpfen, die Atombombe nur ein Papiertiger, selbst wenn die Allet der Bevölkerung sterben würde die übrig gebliebenen die Allet Anserrei mit aus den Ruinen aufbauen. C'est die Kultur des Assants. Verges nicht die Leiden der armen Klassen unterinnerstets die blutige Feindschaft, ist ein Fundament der nationalen Politik geworden. Gewalt und Grausamkeit gegen die Klassenfeind wurden von der KPC zur Tugend erhoben. In einer modernen Oper wurde propagiert, verbesdijk in den Anres, ko und Schlückjachen. Wenn der Rest einer Erreich, wird Gedeon. Die Kultur der Toschung und der Lügen. Die Beobtingen, Direction de l'action sanitaire et sociale waren des grossen Sprangsnack vorn, 1958, der Ertrag pro Nummer LS Zentosanginesiai, oder am 4. Juni 1989 wurde niemand am Platz des amtlichen Friedens getötet, oder das SARS-Virus ist unter Kontrolle gebracht, bis an zu den aktuellen Beobtingen, in China ist momentan die beste Zeit für Menschenrecht, sowie die Theorie der drei Vertretungen, d'intren Fabrikationen und Lügen. Die Kultur der Gehirnwäsche. Die KPC kreiert will Slogan, die Menschen eine Gehirnwäsche zu interziehen, und die Kommunistische Partei wurde in neues China geben, die Zentralkraft für unseren Fortschritt ist die Kommunistische Partei China und die theoretische Basis für unser Denken ist der Marxismus-Leninismus, bei Übereinstimmung mit dem Zentralkomitee der Partei und für die Anwesenheit der Partei aus, egal ob du SAI verstehst oder nicht. Vertaffe dein Verständnis waren der Ausführung. F. Die Kultur der Schmeicheleien und der Selbstbeweihräucherung. Die KPC erfand Phrasen, die SAI selbst auf das höchste Podest setzen, E-Mail unter sind groß, aber nach Größe ist die Güte der Partei, wir werden als erreicht der KPC, ich betrachte die Partei als mein Mater, ich opfere mein Leben und schütze des Zentralkomitee der Partei. Die KPC behauptet selbstbewiesen zu haben, SAI ist ein großartig, prachtvoll und richtig Partei, die unbesiegbar Partei, und so fort. G. Die Kultur der Vorsorgeprojekte. Dort distant die Gerichtung von Vorbildern und die Aufstellung von Musterbespielen, initiiert die Partikampagnen, wie sozialistisch ideologischer und geistiger Aufbau oder ideologischer Tiang. Doch letztendlich möchten die Menschen weiter also wie SAI auch worden Kampagnen gemacht. All diese Konferenzen, Lerneinheiten, Treffen zum Erfahrungsaustausch Studenten et Gentliner les Vorsorgeprojekte. Aber die moralischen Standards der Gesellschaft degradierten in großen Schritten. 3. Der Aspekt der zwischenmenschlichen Beziehungen. A. Die Kultur des Needs. Die Partei verehrt das Prinzip der absoluten Gleichmacherei, damit jeder der Eva, versuchen, das Ziel von angriffen wird. Menschen wurden zerlegt neidisch auf diejenigen, die größere Fähigkeiten retten und auf solch, die wohlhabende waren, das sogenannte Rotogen-Syndrom. B. Die Kultur, sich gegen sie zu bekämpfen.
Die KPC fürte sitzen Jean Midentemin von angesicht qu'enfant und hinter dem Rücken anderer berichten durch, wobe die Menschen auf gefordert wurden, sich gegenseitiges über Enfant und interrückuberen dir zu berichten. Der Vera des Partner, das Verfassen schriftlicher Erklärungen, mit Toisanzuangen, die Erfindung von Fakten und die Übertreibung Fehler, all diese falschen Verhaltensweisen wurden zur Berteiligungsogent, wie Sergement der Partie verbindend ist und den Wunsch nach Weiterentwicklung hat. 4. Subtile Influences auf die Psyche und das Verhalten der Menschen. A. Die Kultur, Menschen zu maskieren zu machen. Die Partie fordert von den Menschen, nicht Rostand schroebel sind der Revolutionsmaskin und Gesamtwerkzeug der Partie zu sein oder in gleich Richtung marschieren, die Partie von verlangen würde. Die Soldaten des Vorsitzenden Mao hören am meisten auf die Partie, SIGN1, wo immer SI benötigt werden und lassen sich dort nieder, wo Schwierigkeiten gibt. B. Die Kultur, gut und schlecht durcheinander zu bringen. Während der Kulturrevolution wollte die KPC das sozialistische und Kroeles die kapitalistischen Kulturpflanzen reben. Zwei Jahrzehnte die Anordnungen die Armee, zu schießen und zu töten dafür sichere Stabilität in Südosten. Füg das den anderen zu, was du nicht willst, dass man dir tut. Damit lässt sich die moralische Position der KPC charakterisieren. C'est die Kultur der Selbstauferlegten irgendwas und des bedingungslosen Gehorsam. Niedrigodiens Gerad den Anordnungen der Orandiens Gerad, und die Gesamtpartie gehorcht dem Zentralkomitee der Partie. Qu'enfin barmertid, egoistisch gedanken, welch der in den Sinn kommen, aus Syroten. Les en Revolution in den Tafen deines Silos brechen. Richt dijk bestmöglich nach dem Zentralkomitee der Partie. Gedanken, Schritt, Einweisungen und Befehl vereinheitlichen. Die Kultur, Menschen in willig Sklaven zu verwandeln. China war und die kommunistische Partie im Chaos, China ist so groß. WROC der KPC können China regieren. Sollt China zusammen brechen, so war es ein Welvet de Saste, daher sollen wir der KPC helfen, an der Regierung zu bleiben. Aus Angst und Selbstschutz erschienen die Gruppen, die durch die KPC interdrückt wurden, oft nach links gerichtete und radikale LS die KPC. Es wurden nur einige Slogan der KPC zitiert. Gibt nach sehr viel mehr? Menschen, die beispielsweise die Kulturrevolution selbst erleben, dürften sich nach Genoa an die modernen Opern, an die Lieder Mimaos Worten les Text und an die Loyalitätstanz erinnern. Will erinnern sich nach an die Worte aus den Dialogen von das Weserich Matchen. Tunnelkrieg, Krieg der Minen. Durch diese literarischen Werke hat die KPC die Menschen einige irgendwas intersogen. Diese Werke waren Valeurs-Parolen, oui étoiles oui brillant und großartig die Partie CI, oui energisch die Partie gegen die Feindgegend et trêve, welch. Außerdem geben die Soldaten an die Partie retten, so dass es sei bereit seien, sich für die Partie zu opfern, und widam und schandlich doch die Feind waren. Tagtäglich engagiert die Propagandamaschinerie der KPC dem einzelnen Menschen die von der kommunistischen Partie gewünschten Gedanken. Wenn man heutzutage das damalige Musikal das epische Gedicht, der Assinistro ansehen würde, so würde man erkennen, Direction de l'action sanitaire et sociale das einzige Thema und der Gesamtstil der Show sich nur töten und nochmals töten drohen. Zur gleichen Zeit hat sich die KPC ihr eigenes System von Red und Diskurs geschaffen, das uns allen die sich Sprachbeu der Kritik der Massen, die schmeichelnden Wort, die Partie zu lobepräsen oder die banalen offiziellen Formalitäten wie den Achtel Aufsatz.
Manchen worden dazu gebracht, unbewusst in den Dankmustern von Klassenkamp und Lobbeperezung der Partie sprechen. Ruhig und vernünftige Argumentation wurde durch entsprachte. Beechans ersetzt. Die KPC missbraucht durch das religiöse Vokabular und verdreht die Inhalte dieser Begriff. Ein Schritt darüber hinaus, und Worat wird zum Trostschluss. Die Partiekultur der KPC missbraucht im Juisen Sinoch die traditionellen Wert. Beispielsweise fordert die traditionelle Kultur Globan und die KPC fordert ebenfalls diesen Globan in jedem Anspruch auf Treue und Ehrlichkeit gegenüber der Partie. Die traditionelle Kultur fordert auch Respekt gegenüber den Eltern. Die KPC bringt Menschen jenes Gefangni, wenn es sich nicht die Eltern kümmern, aber nur weil die Eltern sonst Last für die Regierung waren. Wenn der Partie dienlich ist, verlangt die KPC von den Kindern, sich klar von ihren Eltern abzugrenzen. Die traditionelle Kultur betont auch Treue, dabei wird aber das Volk als wichtiger als der Herrscher und der Staat angehen. Die Treue, die von der KPC bevorzugt wird, ist aber die Blindergebanheit, sowohl standblind, Direction de l'action sanitaire et sociale von den Menschen verlangt wird, der KPC unbedingt zu glauben und on suffragant gehorsam zu leisten. Die üblicherweise von der KPC verwendeten Worte sind sehr irreführend. Zum Beispiel bezeichnet es den Krieg zwischen der Kuomintang und den Kommunisten als den Befreiungskrieg, als ob die Menschen von einer Unterdrückung befreit worden waren. Die KPC nannt die Zeit nach 1949 die Zeit nach der Gründung der Nation, obwohl in Wirklichkeit schon ganz lange existiert und die KPC nur ein neues politisches Regime aufgebaut hat. Die dreijährige Großhungersnot wurde als die 3 Jahre der natürlichen Katastrophen bezeichnet, obwohl das in Wirklichkeit überhaupt keine natürlichen Katastrophen waren, sondern Wohlstand die durch Menschen angeschaffen. Da die Menschen diese Worte jedoch gedentagieren, werden es und die darin enthaltenen Ideologien unbewusst akzeptiert, ganz wie die KPC beabsichtigt. In der traditionellen Kultur wird die Musik als ein Weg betrachtet, die menschlichen Begierden zu kanalisieren. Im Band 24 der Aufzeichnungen des Historikers, Chigi, seit Simakian, 145 à 85 VCHR, in der Besprechung des Buchs der Lieder, Yushu, Direction de l'action sanitaire et sociale der Mensch im Grundfriedvolist und Direction de l'action sanitaire et sociale die Emotionen von unseren Faktoren beeinflusst werden. Wenn die Gefühle von Res und Liebe ausgelöst, aber nicht kanalisiert werden, wird man von endlosen unseren Verlockungen verführt werden und will Schlechtheiten begehen. Also verwendeten die Kaiser der Vergangenheit Ritual und Musik, die Emotionen der Menschen zu kanalisieren. Die Lieder und Musik sollen fröhlich aber nicht obszön, traurig aber nicht übermäßig bedrückend sein. Es sei solange Gefühl und nicht ausdrücken, aber es sei dennoch kontrollierbar. Confucius seit in den Gesprachen, die 300 Vers des Buchs der Lieder, eine der 6 Klassiker, die Confucius zusammen gestellt und bearbeitet hat, können in einem einzigen Satz zusammengefasst werden, reftkeinen schlechten Gedankenpunkt. Etwas so ergreifend wie die Musik wird jedoch von der KPC benutzt, die Menschen einige irgendwas zu unterziehen. Lieder wie der Sozialismus ist großartig, und die Kommunistische Partei gab in neues China und willen die werden vom Kindergarten bis zur Universität Saint-Jean. Durch das Saint-Jean diese Lieder haben die Menschen schrittweise die Inhalte der Text akzeptiert. Außerdem hat die Partie die Melodien der beliebtesten Volkslieder gestohlen und die Texte durch Lobbeperezung der Partie ersetzt. Dies diente zum einen dazu, die traditionelle Kultur zu zerstören und zum anderen die Partie zu fördern.
Les eins der klassischen Dokument der KPCR klart Mausrede auf dem Jan Forum für Literatur und Kunst kulturell vorhaben und das Militar Südenswoik en effrontant. Beseit, Direction de l'action sanitaire et sociale et nicht ausreichend SI, über Bewaenete Militars überfügen, en Armee der literarischen Kunst SI außerforderlich. Stellt klar, Direction de l'action sanitaire et sociale die literarischen Kunst der Politik. Dienen sollten und Direction de l'action sanitaire et sociale die literarischen Kunst der proletarischen Klasse, die Rade und Schrauben der Revolutionsmaskin sehen. Aus diese Gedankenwelt entstanden ATSMUs und Klassenkampfes der Kern der Partikultur. Dies ist der traditionellen Kulturwürdigung Gesetz. Die Partikultur hat der KPCBE der Erlangung der Macht und der Kontrolle der Gesellschaft in der TATR vorragend Dienst geleistet. Oui je Armee, je Gefängnis und je Polizei die Partikultur derselben brutalen politischen Maschinerien, Oschwen SINN dirar Gewalt darstellen, kulturell Gewalt. Die von dieser kulturellen Gewalt herbeigeführte Restaurant von 5000 Jahren chinesischer traditionelle Kultur hat dazu für Direction de l'action sanitaire et sociale die Moral in der Gesellschaft schwinde, der Wille des Volksgeschwacht und der Zusammenhalt der chinesischen Nation untergraben worden. Utreben will Chinesen kom nach Kenntnis von der traditionellen Kultur. Einig vergleichen sogar schon die 50 Jahre Partikultur mit den 5000 Jahren chinesischer traditionelle Kultur. Dies ist für das chinesische Volk in der TAT ein sehr beklagenswerter Zustand. Wir realisieren in je Opposition gegen die sogenannte traditionelle Kultur nicht, Direction de l'action sanitaire et sociale SAI de facto gegen die Partikultur der KPC sind und nicht gegen die wirklich traditionelle Kultur chineuse. Will Menschen offen, Direction de l'action sanitaire et sociale das jetzige chinesische System durch das westlich demokratische System ersetzt wird. In Wirklichkeit ist die westliche Demokratie auf einer kulturellen Basis geschaffen worden, nämlich der des Christentums. Dieses beseit, Direction de l'action sanitaire et sociale vorgat allgleich sind und folglich worden von ihm die menschliche Natur und menschliche Entscheidungen respektiert. Oui que nennt aber die despotische, menschliche Partikultur der KPCLs Fundament eines demokratischen System westlichen Stils dienen. Schlussfolgerung. Die traditionelle Kultur ist seit der Song-Dynastie, 960 à 1279 nach Christus, beschädigt worden und allmählich von der Tradition abgewichen. Nach den Ereignissen des 4. Mais 1919 versuchten manche frisch intellektuell, einen Ausweg für China zu finden, indem sich von der traditionellen Kultur ab und der westlichen Zivilisation zu entfernen. Dennoch blieben die Konflikte und Andrangungen der Kultur ein Anlass für akademische Auseinandersetzungen und dabei die Staatsorgane in US schalten. Doch nach der Gründung der kommunistischen Partei wurden Kulturkonflikte ein Kampf auf Leben und Tod für die Partei angehen. Also begann die kommunistische Partei mit allen zerstörerischen und interhaltigen Mitteln die traditionelle Kultur auf direkte Weise zu zerstören und verwendet dabei gleichzeitig auch indirekte Methode, wobei das wesentlich der Kultur akzeptiert und das wesentlich abgelehnt wird. Während der Zerstörung der Kultur des chinesischen Volks wurde gleichzeitig die Partikultur etabliert. Die KP hat das menschliche Gewissen und die moralischen Werte der Verwender, Direction de l'action sanitaire et sociale die Menschen in je Tradition den Rücken gekehrt haben. Man kann unübertrieben sagen, Direction de l'action sanitaire et sociale durch die Totalzerstörung der nationalen Kultur aus das wesentlich eine Nation verloren geht und nur ein leerer zurückbleibt. Zur gleichen Zeit hat die Zerstörung der traditionellen Kultur unvorstellbar physische Verlust in der Gesellschaft bewirkt.
Die traditionelle Kultur leget großen Wert auf die Übereinstimmung zwischen dem Überirdischen und den Menschen und auf das harmonische Zusammenleben zwischen Mensch und Natur. Im Gegensatz dazu fand die KPC Freud daran mi e-mail unter zu kämpfen. Ut ist die Wettrestand Naturzerstörung in China ein direktes Ergebnis dieser KPC-Kultur. Am Beispiel der Wasserversorgungsstatistik, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die chinesische Tradition et le Menschen sind zwar gern vermögend, aber bekommen es aufgerecht vers Verlängereben. Es sei ihre die Natur berot und verschmutzt. Bis ut sind 75% les flux SSE in China, die 150.000 km lang sind, et les habitats für Fisch und Brochbar geworden, schon vor die Jahre nur ein Drittel des Grundwassers verscht und die Lage immer schlimmer. Am Fluss kam es Beispiel zu einem sehr seltsamen Vorfall, ein kleines Kind spielte in dem von Öl bedeckten Fluss, es plötzlich ein kleiner Funke auf die Wasseroberfläche fiel und en 5 Meter hohe Flammen erzeugt. Es sich das Feuer in der Luft ausbreitet, verbrannten mehr es den Baum in der Umgebung. Man kann leicht erkennen, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale ist unmöglich war auf Dauer solch Wasser zu trinken, und wenn Krebs oder die Krankheiten zu bekommen. Ochen die Umweltprobleme wie die Ausbreitung der Wüste und die Versalzung im Nordwest und Chinas oder die Verschuldung durch die Industrie in den entwickelten Gebieten sind en Folge dessen, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die Menschen je Ehrfurcht und je en Respekt gegenüber der Natur allmählich verlieren. Die traditionelle Kultur hat Respekt vor dem Leben. Die KPC seit d'Agent, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale der Aufstand gerechtfertigt und Direction de l'Action Sanitaire et Sociale man eine begrenzte Freude dabei empfindet, wenn man gegen die Menschen kämpft. Im Namen der Revolution dürfte die Partie morden und will Millionen Bürger verhungern lassen. Das hat dazu geführt, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale ein Menschenleben nicht mehr geschätzt wird, und kam so weit, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale will gefälscht und sogar giftige Produkte vermarktet werden. In der Stadt Fuinkin der Provinz angewiesen will Kleinkinder, die bei der Geburt gesendet waren, spate verkürzt gesde, schwach GRP und zu groß Köpfe auf. Acht Babys starben an dieser merkwürdigen Krankheit. Das Ergebnis einer Nachforschungsstätte, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale diese Krankheit von einem giftigen Säuglingsmilchpräparat verursacht wird, das ein gewissenlose, geldgierige Erstelle verkauft. En dir Phytotheren Krabben, Schlangen und Schildkröten mi Hormonen und Antibiotika, mi Schenrennen Alkohol mi Wein, verarbeiten res mi Industrieöl und blechen das Mehl mi industriellen Bleichmitteln. 8 Jahre lang hat ein Erstelle in der Provinz aus wiederverwertetem Öl, Rohöl und anderen krebserregenden Stoffen monatlich mehr als 1000 Tonnen Speseler gestel. Die Erstellung von giftigen Nahrungsmitteln beschränkt sich nicht auf einen Ort oder einen bestimmten Zeitraum, sondern ist in China ein weit verbreitetes Phänomen. Das Streben nach materiellem Wohlstand nach der Zerstörung der Kultur und dem moralischen Zerfall hat dazu beigetragen. Im Gegensatz zur absoluten Monopolstellung und zur Ausschließlichkeit der Partykultur hat die traditionelle Kultur eine starke Integrativkraft. Unter der erfolgreichen Tang-Dynastie existierten sowohl die buddhistischen Lehren als auch die christlichen und anderen westlichen Religionen in harmonischer Einheit mit den taoistischen und konfuzianischen Lehren. Die traditionelle chinesische Kultur hat sich en freundschaftliche Position gegenüber der modernen westlichen Zivilisation und Kultur behalten. Die Weiertiger Asien, Singapur, Taiwan, Südkorea und Hongkong, haben eine konfuzianische kulturelle Identität geschaffen, die konfuzianische Moral mit einer modernen Wirtschaftsideologie vereint.
Diese Arvon Fortschritt Bewes, Direction de l'action sanitaire et sociale die traditionnelle Kultur die Wirtschaft und Weiterentwicklung nicht beender. Der waren traditionellen Kultur die Qualität des menschlichen Lebens Maßstabe für das Glück und nicht der äußerliche, materielle Wohlstand. Mir ist lieber, wenn mir niemand Rinte menem Rücken Vorwurf macht, wenn mich je m'en von angesicht lobe, ich hat lieber Frieden im Gemüte ein Wohlergehen de que Erper. Obwohltao Yangming, 365 427 n.chr. In Armule BTE, war glücklich und pflügt Nester Namson im Assen, waren die südlichen Bergin der Fern betrachtet. Die Kultur Jipan KINEAN Jean Louis die Produktion der Industrie verbesser oder welches politisches System man annehmen soll, aber es sei Jipan moralischen Rollt und Lorten zurückhalten. Sobald die traditionelle Kultur wieder en richtigen Plätze erhält, werden wir die Demü vor Himmel, und netter wieder gewinnen und damit auch den Respekt vor dem Leben und die Furcht vor Gott. Die Menschheit wird wieder in Harmonie mit Himmel und Erde leben und zu einem erfüllten Leben im Alter gelangen.